Der Teil hat jetzt die Ungarn mit 1.980, heute heißt es Slowensko. Früher einmal war es Ungarn, dann war es Tschechoslowakei, dann war es Slowakei, dann war es Slowakei, dann ist es auch immer Slowakei. Die Slowakei haben sich ein Land gegründet, sie waren tausend Jahre unter Ungarn und diese primitive Menschen haben sich ein Land gegründet.